Vielleicht möchten Sie sich uns kurz einmal vorstellen. Also Sie haben ja zum Beispiel als Filmemacher gearbeitet und sich auch sonst in der Erinnerungsarbeit stark engagiert, zum Beispiel als Referent für die Gedenkstätte Dachau, aber auch für die internationale Jugendbegegnung. Und vielleicht möchten Sie mal kurz erzählen, wie es dazu genau gekommen ist. Ja, ich heiße Josef Pröll, bin jetzt 68 Jahre alt, 1953 geboren und komme aus einer Familie, aus einer verfolgten Familie, also verfolgt vom Naziregime damals. Und ich habe mich schon mit 16 Jahren engagiert in der Gewerkschaftsjugend im Stadtjugendring in Augsburg und bin so zu einigen Zeitzeugenprojekten gekommen, in denen ich sehr gerne mitgearbeitet habe, weil ich schon vorbelastet war durch meine Eltern, schon viel wusste aus der Zeit. Und ich war Jugendvertreter in einem großen Betrieb. Später war ich dann Techniker und habe nebenzu bei einem Filmemacher das Handwerk des Filmemachens erlernt. Ich bin also ausgebildeter Bild- und Filmjournalist und Anwendungsprogrammierer. Also ich bin eine ganz lange Zeit wirklich in Schule gegangen und habe das auch nebenberuflich sehr viel gemacht. Und ich bin zu diesem Thema kommen, zu dem Thema und zu dem Filmemachen über die bestimmte Frauen von Augsburg, die Widerstand geleistet haben. Es gibt in Augsburg die Eigenheit, dass sehr viele Frauen Widerstand geleistet haben, also Arbeiterfrauen, und die ich über meine Mutter kennenlernen durfte und die dann Geschichten erzählt haben, so aus dem Leben, ja, also ja, zum Beispiel, wie sie in Untersuchungshaft waren, wie sie dazugekommen sind und so weiter und so fort. Und das hat mich dermaßen beschäftigt, das hat mich gar nicht mehr losgelassen, weil ich mir dachte, kein Mensch hat, in den 70er Jahren war das, kein Mensch hat da Interesse an diesen Geschichten. Die Frauen sind schon alt gewesen, sind weggestorben und ich bin froh, dass ich das damals gemacht habe, dass ich diese Aufzeichnungen gemacht habe. Und weil das sind heute Erzählungen, die, weil sie so mitten aus dem Leben sind, wie das abgelaufen ist. Das waren keine großen Helden, sondern die waren einfach der Auffassung, dass man da was dagegen tun muss. Ja, und das hat mich so fasziniert. Und bei dem Thema bin ich dann auch immer geblieben, das hat mich nicht mehr losgelassen. Ja. Ja, das ist ja auch irgendwie verständlich, wenn man da auch so einen familiären Hintergrund hat. Dann meine nächste Frage wäre vielleicht, was Sie denken, inwiefern die Zeit in Konzentrationslagern Ihre Eltern beeinflusst hat und wie es für Sie war, gerade als Sie noch jung waren, als Sohn von den beiden aufzuwachsen. Ja, es ist grundsätzlich so, dass meine Ursprungsfamilie, also der Vater war 8,5 Jahre im Konzentrationslager, in Dachau, in Buchenwald, in Natzweiler, und meine Mutter war 4,5 Jahre im Zuchthaus und im Frauenkonzentrationslager Moringen. 3 Familienmitglieder sind ermordet worden, beziehungsweise im KZ umgekommen. Und vor dem Hintergrund, wenn man aus so einer Familie kommt, wird einem das ja zunächst nicht bewusst. Man wächst als ganz normales Kind auf. Aber wenn man dann das mal mitkriegt, mit was die Eltern dann zu kämpfen haben, weil die versuchen das ja irgendwann auch, ich sage jetzt mal, aufzuarbeiten, wenn man das überhaupt so sagen kann, und wenn man dann begreift, dass das ganze Leben verändert hat, meiner Eltern, und heute bin ich der Auffassung, dass das auch meine heutige Familie noch verändert und mich selber auch verändert hat. Leider. Weil mir wäre es lieber gewesen, beim allem Stolz, ich bin stolz deswegen auf meine Eltern, weil sie den Mut hatten, damals Nein zu sagen. Und da kann ich auch sagen, da bin ich stolz drauf. Auf der anderen Seite wäre ich lieber in einer ganz normalen Familie aufgewachsen und hätte vielleicht diese Gedenkstätte gar nicht kennengelernt. Also kann man sehen, wie man will. Heute ist es so, dass ich
gerade durch diese Vergangenheit meiner Eltern Menschen erleben und kennenlernen durfte, die andere gar nicht kennenlernen dürfen. Und da gehört zum Beispiel für mich der Max Mannheimer dazu, mit dem ich befreundet war. Und das ist für mich so ein Vorbild im Leben. Auch deswegen, weil er nicht bloß aus der Vergangenheit erzählt hat, sondern auch immer in der Gegenwart war. Ja, er hat auch protestiert und so weiter und so fort. Und es war ein sehr humorvoller Mensch. Das gilt jetzt zum Beispiel für meine Eltern weniger. Die waren nicht so humorvoll. Aber sie sind auch bei dem Thema geblieben, waren also, wie soll ich sagen, die haben von Anfang an reden müssen, glaube ich, weil sonst hätten sie das nicht überlebt. Also sie gehören zu denen, die nach 45 sofort auch über ihre Geschichte geredet und erzählt haben. Der Max Mannheimer hat lange gebraucht dazu. Der hat halt erst, ich glaube, in die 80er Jahre angefangen, darüber zu berichten, über sein Leben. Das sind diese beiden Formen von Verfolgten. Also ich sage da immer, dass, auf der einen Seite sind es Überlebende, aber unter den Überlebenden gibt es halt so Kämpfertypen, die dann auch reden, und die andere, das sind die Opfer, die sehr lange brauchen, bis sie darüber sprechen können. Das ist keine Wertung, ja, aber das ist halt diese zwei Unterschiede, und da waren meine Eltern diejenigen, die auch vor mir das nicht zurückgehalten haben. Das ist für mich nicht so toll gewesen, weil ich bin mit den Themen Nazi und Rechtsextremismus und Konzentrationslager, ich bin im Grunde genommen aufgewachsen damit. Das heißt, es hat jeden Tag irgendeine Rolle gespielt im Leben. Und was ich dann jetzt später in meinem Leben, was für mich eine negative Erfahrung war, dass im KZ Buchenwald, also in der späteren Gedenkstätte, die sich ja in der DDR befand, dass dort Originalteile von Menschen ausgestellt waren, wie zum Beispiel Schrumpfköpfe, was man ja heute in der Gedenkstättenpädagogik überhaupt nicht mehr macht, und finde ich auch vollkommen richtig. Aber zur damaligen Zeit, ich bin da einfach rumgelaufen. Ja, als 16-Jähriger habe mir das angeschaut, wusste gar nicht, was das später mal für mich bedeutet, weil die sind mir geblieben, diese Ansichten. Ja, und weil meine Eltern da anders damit umgegangen sind. Also das hat sich später sehr negativ ausgewirkt. Auf der einen Seite war das Positive, zu lernen, Mut zu haben, sich was sagen zu trauen. Ja? Und auf der anderen Seite war das Belastende, das man dann erst viel später erlebt, also wenn es einem bewusst wird. Ja? Und insofern hat es also mein Leben geprägt, klar, ohne dass ich was dafür konnte, und hat mich auch nicht mehr losgelassen. Auch deswegen, weil ich eben entsprechende Menschen kennenlernen durfte. Und das hat mir irgendwie, sagen wir mal, bis zu meinem 35. Lebensjahr dann irgendwann auch ein Stück weit, wie soll ich sagen, dazu gebracht, dass ich den Eindruck hatte, ich habe eine Aufgabe im Leben und ich muss da irgendwas tun dagegen. Also gegen Rechtsextremismus zum Beispiel. Und ich muss was dafür tun, um die Geschichten zu erhalten. Mhm. Ja. Ist es, ja, dass Sie das Gefühl haben, dadurch, dass es in Ihrer Familie so offen thematisiert wurde, Sie bezeichnen sich ja auch als Zeitzeuge der zweiten Generation. Ist das richtig, oder? Nee. Das stimmt so nicht. Okay. Ich habe auch dieses Zeitzeuge. Zeitzeuge ist für mich schon mal so, sage ich auch nicht gerne. Ein Zeitzeuge ist ja ein Mensch, der auch unter Umständen nur zuschaut. Mhm. Ja. Ein Überlebender ist für mich ein ganz anderer und ein wichtigerer Begriff, der überlebt. Und die Zeitzeugen werden halt meistens so benannt, und man sagt jetzt, das sind die Zeitzeugen der ersten Generation, und dann wir sind die Nachkommen von Zeitzeugen oder die Nachkommen von Überlebenden. Ich habe mit dem Begriff, das ist sehr unglücklich, diese zweite Generation, wie man so schön sagt, weil ich bin kein Vertreter von ehemaligen Verfolgten, das will ich nicht, das kann ich auch gar nicht sein. Ich bin ein Nachkomme von Verfolgten des Naziregimes, so würde ich mich bezeichnen. Und wenn jemand das Wort Zeitzeuge verwendet, dann könnte man noch sagen, das sind Zeugen der Zeitzeugen. Weil ich miterlebt habe, wie meine Eltern versuchten,
diese Geschichte aufzuarbeiten, weil ich das mitbekommen habe, wie sie in der Nachkriegszeit, ich sage jetzt mal, behandelt wurden in der Gesellschaft als ehemalige KZler, man hat ja da immer KZler dazu gesagt, und ja, das so viel zu dem Begriff, den ich nicht so für toll finde. Diese zweite Generation ist irgendwie kompliziert. Ja, möchten Sie vielleicht kurz erzählen, wie es Ihren Eltern dann in der Nachkriegszeit ergangen ist? Oder? Ja, also meine Eltern sind nach 1945 haben sie sich zusammengefunden in Augsburg. Sie haben 1939 geheiratet, weil sie beide mehrmals verhaftet waren. Also sie hatten auch zwischenzeitlich mal waren sie entlassen aus dem Konzentrationslager, meine Mutter aus dem Zuchthaus. Sie sollten also nicht heiraten, das wollte die geheime Staatspolizei in Augsburg verhindern. Gibt es auch Dokumente dazu, aber das ist ihnen trotzdem gelungen. Und mein Bruder ist 1939 geboren und nach 1945 mussten sie dann halt erleben, dass in Augsburg, das ist sehr vielen ehemaligen Konzentrationslager-Insassen so gegangen, also zumindest in Augsburg, die brauchten eine Zuzugserlaubnis, obwohl sie Augsburger waren, also auch geboren in Augsburg, die Vorfahren kamen aus Augsburg, und die Zuzugserlaubnis, das heißt, sie mussten praktisch beweisen, ihren Stammbaum vorlegen sozusagen und mussten beweisen, dass sie hier in der Stadt schon mal gelebt haben und Arbeit hatten. Das war sehr schwierig. Wenn jetzt einer als Soldat aus der Kriegsgefangenschaft zurückgekommen ist, der musste das nicht. Der wurde einfach in die Gesellschaft wieder integriert. Und zu meinen Eltern, da war das einfach so, dass man sie als KZler bezeichnet hat. Und KZler haben in der Regel in Augsburg keine Wohnung mehr bekommen und auch keine Arbeit. Also mussten sie haben sich dann entschlossen, 7 Kilometer außerhalb von Augsburg in diesem Gasthofen eine Wohnung zu suchen und eben Arbeit zu suchen. Und das war eine sehr schwierige Zeit, weil auf der einen Seite, ich habe da auch erst später drüber nachgedacht, ich bin 1953 geboren, also es war, glaube ich, die Zeit, wo meine Eltern erstmal begreifen mussten, was abgelaufen ist. Und ihr eigenes Leben war wieder ein Stück aufgebaut, und auf der anderen Seite kam dann die psychische Belastung, das, was sie erlebt haben, mit aufzuarbeiten, auf der einen Seite. Auf der anderen Seite mussten sie zum Beispiel, der Alois Bröll, der Bruder von meinem Vater, der ist ja hier in Dachau nach einer SS- oder nach einer Gestapo-Sonderbehandlung verstorben. Und mein Großvater wurde auch hier umgebracht in Dachau, und meine Eltern haben das mitbekommen, also ihre Peiniger oder die Mörder, dass die ganz normal weiterleben durften nach 1945. Die wurden niemals angeklagt. Also diese zwei Dinge, glaube ich, haben meine Eltern sehr belastet. Ich weiß gar nicht, wie man das aushalten kann, sowas. Und dann kommt dazu, dass wir in einem Umfeld gelebt haben, in dem es viel leichter war, sage ich mal, ehemaliger SS-Angehöriger zu sein als Verfolgter, ein ehemaliger Verfolgter. Wir hatten also Nachbarn, der eine war SS, was weiß ich, Obersturmführer, der andere war im Wachpersonal von Buchenwald. Mein Vater hat den erkannt. Ja. Und das sind solche Dinge, meine Eltern haben das zum Teil auch niedergeschrieben, zum Teil haben wir das in Interviews aufgenommen. Aber ich glaube, das sind Dinge, die man ganz schwer versteht, dass überhaupt, wie man sowas aushalten kann, sage ich mal. Und da sind sie ja nicht die Einzigen, es gab sehr viele, die so davon betroffen waren, von den Erlebnissen. Ja, dann würde ich mal ein bisschen zu einem anderen Thema kommen, wie für Sie die Zukunft der Erinnerungsarbeit aussehen sollte. Also einmal eben, wie das ohne, ja, ich sag jetzt, die Beteiligung von Überlebenden passieren soll und ja. Ja, ich denke mir, dass man in den nächsten 10 Jahren, sage ich jetzt mal, weil das sicher ein Prozess ist, der länger dauert, vielleicht dahin kommen sollte, diese Gedenkstätten umzubauen zu Begegnungsstätten. Und zwar so, dass man gedenken kann, wenn man das will,
dass es weiterhin ein Friedhof bleibt für diejenigen, die dort trauern wollen, für ihre Angehörigen, weil die haben ja oft keine Gräber in ihren Wohnorten oder in den Gedenkstätten selber. Es ist ja oft bloß symbolisch, die verbrannt worden sind ja alle weg, man hat ja keine Überbleibsel, sage ich jetzt mal. Also das Gedenken sehr wichtig und dann das Begegnen zwischen Jung und Alt, zwischen verschiedenen Nationen und vielleicht wäre das der richtige Ort, ich sage jetzt mal ganz pauschal, um Demokratie zu lernen und um Hass zu verhindern. Also das wäre so ein Ort, so ein authentischer Ort, der da sehr gut geeignet wäre dafür. Im Groben und Ganzen. Ja, da stecken viele sicher Probleme noch dahinter, aber so würde ich mir das wünschen persönlich. Dann gehen wir vielleicht noch zu aktuellen Projekten von der Erinnerungsarbeit. Also was ist zum Beispiel Ihre Meinung zu der Benennung von Straßen und Schulen nach Überlebenden oder auch die Verlegung von Stolpersteinen? Ja, ich kann bloß das Beispiel Augsburg nennen. Ich bin in Augsburg in beiden Initiativen. Wir haben zum Beispiel auf der einen Seite Stolpersteine verlegt in Augsburg und dann gibt es so Stelen, die zum Gedenken hauptsächlich an jüdische Menschen bisher installiert wurden. Und ich bin für beides, ich finde beides sehr schön. Mein Favorit ist allerdings der Stolperstein und zwar ganz speziell deswegen, weil es eine Gedenkform ist, die irgendwann mal dazu führen wird, dass jeder Stolperstein im Internet sichtbar wird, ja, dass ich sagen kann, es ist von 70.000 Stolpersteinen in ganz Europa zum Beispiel, ist es eine Vernetzung und ich kann jeden einzelnen finden und ich kann jede Geschichte von den Menschen, für die verlegt wurden, wiederfinden oder nachvollziehen. Und das ist für mich, glaube ich jedenfalls, die bessere Art, weil es so ein großes Kunstwerk ist letztendlich, so ein dezentrales. Und mit den Stelen ist das nicht geplant, dass man die irgendwie auch zentral... Ja, in Demnix sein Projekt, also in diesem Stolperstein-Projekt, ist es nicht vorgesehen. Wir werden in der Stadt Augsburg das verbinden zusammen. Ich arbeite ja auch mit anderen zusammen an den Augsburger Wegen der Erinnerung und da gibt es Stadtführungen von uns und da verbinden wir auch diese Gedenkformen miteinander. Ja, vielleicht möchten Sie noch ein bisschen über konkrete Projekte erzählen, die Sie gemacht haben. Natürlich einmal gerne auch noch vom Film, den Sie über oder mit Ihrer Mutter gedreht haben. Ja, es gibt den Film Anna, ich habe Angst um dich, 1999 entstanden, der auf Wunsch vom Stadtjugendring und von der IG Metall in Augsburg entstanden ist und von vielen jungen Leuten, die meine Mutter halt erlebt haben. Die waren alle der Auffassung, dass das erhalten bleiben muss, ihre Geschichte, weil sie hat oft in den Schulen 3 Stunden erzählt, ohne dass das langweilig wurde. Und also das sind Aussagen von den Schülern, nicht von mir. Und und deswegen haben wir auch in der Stadtjugendring in Augsburg ganz speziell die ersten Gelder zur Verfügung gestellt und dann haben wir uns daran gemacht. Der Wolfgang Kutschera ist ein Historiker in Augsburg, lebt inzwischen in Ulm und wir haben gemeinsam dann meine Mutter interviewt und ich hatte davor immer Angst, weil ich kannte zwar die grobe Vergangenheit, was er erlebt hat, aber die ganzen Feinheiten, die wusste ich auch nicht. Also deswegen haben wir ja meine Mutter über 35 Stunden interviewt, also in einem Zeitraum von 9 Monaten. Und der Wolfgang hat das wissenschaftlich begleitet, was schon eine Steigerung ist. Also ich mache inzwischen Filme nur noch mit wissenschaftlicher Begleitung, weil das sehr bedeutend ist. Und jedenfalls haben wir den Film so fertiggebracht, dass sie das auch noch erleben durfte. Und eine Mitgefangene von ihr dabei war und da haben wir dann mit 580 Gästen in Augsburg im Cinemax ganz große Uraufführung gefeiert. Mit der Esther Bejarano, ich weiß nicht, ob Ihnen das was sagt, und das war also begeisternd, da läuft es mir heute noch ganz kalten Rücken runter. Und ja, und die Nachfrage ist also jetzt natürlich nicht mehr so groß wie früher, aber er wird immer noch gewünscht.
Und der zweite Film, das ist jetzt das letzte Projekt gewesen, Die Stille Schreit, ist entstanden, weil eine Augsburger Jüdin, ein Nachkomme von Verfolgten, mich angesprochen hat. Sie wollte einen Film machen über ihre Eltern und da geht es also um Judenverfolgung hauptsächlich ab 1939, um Arisierung und so weiter, mit dem ich mich auch noch nicht auseinandergesetzt hatte. Und ich wollte dieses Projekt nicht machen, weil ich wusste, wie viel Zeit man investieren muss. Und ja, 4,5 Jahre haben wir daran gearbeitet mit vielen Archiven und haben über 900 neue Dokumente gefunden, haben uns auch mit den Tätern auseinandergesetzt und auch mit den Nachkommen von Tätern auseinandergesetzt und auch mit ihnen gesprochen, also die aus der sogenannten zweiten Generation der Täterfamilien, das finde ich auch so furchtbar, diesen Begriff Täterfamilie, die ja auch nichts dafür können, die Nachkommen, ja. Und haben wir uns auseinandergesetzt, haben mit ihnen gesprochen und es sind unglaubliche Dinge daraus entstanden, also sehr viele Diskussionen. Der Film war innerhalb von einem halben Jahr, haben ihn 8.400 Menschen gesehen, davon 3.200 Jugendliche, und wir haben mit den Jugendlichen so tolle Diskussionen. Ja, wir sind immer auf das Thema Demokratie gekommen und auf die heutige Zeit. Also man dreht einen Film über die Vergangenheit und spricht dann über die heutige Zeit. Genau so wollten wir das und das haben wir erreicht. Das war für uns ganz wichtig und seitdem bin ich auch sehr positiv eingestellt, was auch die Zukunft anbelangt, auch wenn jetzt heute oder wenn der Rechtsextremismus dermaßen groß wird. Ich habe trotzdem noch eine ganz positive Einstellung, weil diese Auseinandersetzung mit Demokratie, die hoffentlich immer mehr stattfindet, führt schon dazu, dass man sich vielleicht in Zukunft menschlicher verhält. Also, ja, das ist mein positiver Eindruck. Sonst. Ja, genau, das sind also diese zwei Dinge und das gegenwärtige Projekt, da sind wir in Augsburg, man muss das schauen, ja genau. Das gegenwärtige Projekt heißt eben Augsburger Wege der Erinnerung. Da arbeiten wir zu dritt dran seit 1,5 Jahren und da haben wir jetzt mal, die Oberbürgermeisterin hat hier die Schirmherrschaft übernommen und es ist nur ein kleines Heft, das wollten wir auch nicht größer gestalten und das sind also die verschiedenen Gedenkzeichen erfasst, 53 in Augsburg, die wir bisher haben, an Stolpersteine und an diese Stelen, diese kleinen Stelen, Metallstelen sind es. Und das wird jetzt, Pandemie hat uns da leider einen Strich durch die Rechnung gemacht, wir wollten das ja in einem großen Rahmen präsentieren. Das ist uns jetzt nicht gelungen, aber das holen wir jetzt eben nach, zusammen mit der Stadt Augsburg. Und das nächste Projekt, das jetzt mit dem zu tun haben, ist ein Film, der ungefähr 40 Minuten lang sein wird. Und da beschäftigen wir uns in Zusammenarbeit mit dem Staatstheater, mit vielen Schülern und auch wieder mit der Oberbürgermeisterin. Wir wollen gern an 12 verschiedenen Punkten auf der einen Seite das Gedenken hervorheben, auf der anderen Seite aber sagen, warum wir gedenken und was für uns heute wichtig ist, was uns diese Gedenkzeichen sagen und was das Wort Mut in diesem Zusammenhang für heute bedeutet. Also im Grunde genommen kein einfaches Thema, aber wir versuchen das jedenfalls mal und das haben wir jetzt also begonnen und da machen wir jetzt im Juni die ersten Aufnahmen dazu. Haben Sie bei diesem Augsburger Wege der Erinnerung auch irgendwie, planen Sie das eventuell auch in so einen digitalen Kontext zu transferieren? Genau, das ist so die Zielvorstellung letztendlich. Aber wir machen jetzt mit dem Film, da wollen wir so, wie soll man sagen, so mehr oder weniger so einen Imagefilm drehen, dass die Leute Interesse kriegen, vor allen Dingen auch in den Schulen, dass der überall abrufbar ist. Und das ist dann die Zielvorstellung, klar. Aber das braucht man Zeit dazu. Ja, klar. Und Ressourcen.
Ah ja, Sie hatten mir bei der Frage 4, die Frage 4 ähm, ist eigentlich so für die Nachkommen oder für die Nachfolgezeit nach 1945, finde ich die Frage wichtig, weil meine Mutter hat sich ja nicht angeboten, sondern sie wurde eingeladen. Also, weil Sie schreiben, begann Ihre Mutter als Zeitzeuge in den Schulklassen zu gehen. Also sie wurde praktisch eingeladen zum ersten Mal von einem Gymnasiallehrer und musste da einfach Fragen beantworten. Und es waren 300 Schülerinnen und Schüler. Und da kam sie zurück, war total begeistert, weil sie ja bis zu diesem Zeitpunkt hatte sie das Gefühl, dass ihre Erzählungen oder ihre Erlebnisse gar nicht wichtig sind für die Nachwelt. Und da kam sie zurück und sagte, das weiß ich noch sehr gut, es war doch nicht umsonst. Also da war sie so total glücklich. Und das war der Zeitpunkt, wo dann 1985 die Rede von Weizsäcker im Bundestag war, wo er zum ersten Mal gesagt hat, er ehrt alle, die Widerstand geleistet haben. Und da wurde das auch in den Universitäten erst richtig, da wurde einfach das Thema ganz anders angegangen. Und da wurde sie natürlich dann, oder natürlich ist blöd, sie wurde eingeladen zu ganz vielen Veranstaltungen, da sind wir fast nicht nachgekommen. Und da war ich natürlich mit ihr auch immer dabei. Ich musste sie ja fahren oder das war, wenn das halt so, wenn sich das wenn das zeitmäßig möglich war, dann haben wir halt da zusammengearbeitet. Ja, genau. Das halte ich für sehr wichtig, weil es sind ja immerhin so lange Zeit vergangen, bis ich das wirklich auch zum ersten Mal machen durfte. Wie ist dann damals der Gymnasiallehrer auf Ihre Mutter gekommen? Also, das war der Dr. Liemann in Gersthofen, der hat ein Projekt gemacht mit seinen Schülern, ob es in diesem kleinen, das war jetzt heute eine Stadt mit 22.000 Einwohnern, damals war es relativ klein noch, und der hat sich einfach mal im Archiv umgeschaut, ob es da Verfolgte gab, 1933. Und ist natürlich auch ins Augsburger Archiv gegangen und da hat er die Namen von meinen Eltern gefunden. Und so sind sie da drauf gekommen, auch die Schüler haben dann eine Arbeit über sie gemacht und so weiter und so fort, und das war sehr beeindruckend. Okay. Ja, und aufgrund von diesem Film übrigens von Anna, ich habe Angst um dich, wurde sie ja Ehrenbürgerin der Stadt Augsburg. 215 Jahre, seit 215 Jahren wieder die erste Frau als Ehrenbürgerin in Augsburg. Okay, ja, Wahnsinn. Ja, genau. Vielleicht haben Sie noch so ein Abschlussstatement oder irgendwas in die Richtung für die hoffentlich potenziellen Teilnehmenden der Jugendbegegnung, der digitalen. Vielleicht irgendwas, was Ihnen besonders am Herzen liegt, denen mitzugeben. Das sind immer ganz schwierige Fragen. Ja, das dachte ich mir, aber ich finde es irgendwie schön, da irgendwie nochmal so ein... Ja, Sie haben es ja eigentlich schon an vielen Stellen ein bisschen angedeutet, finde ich. Ich freue mich grundsätzlich, wenn sich Menschen mit der Vergangenheit beschäftigen, aber nur zu dem Zweck, nach vorne zu schauen. Also das finde ich für wahnsinnig wichtig, dass die Vergangenheit ist das eine, aber unsere Gegenwart, wir müssen daraus lernen, wir müssen da Rückschlüsse draus ziehen und Fragen für uns entwickeln. Ja? Und es ist egal, welches Alter, ob jung oder Mittelalter oder alt, die müssen wir einfach entwickeln, sonst hat ja das Gedenken alleine hat keinen Wert für mich, sage ich immer. Und deswegen freue ich mich, wenn sich Menschen mit der Vergangenheit auseinandersetzen, um die heutige Zeit besser beurteilen zu können. Und ich glaube, das ist egal, aus welchem Land ich komme. Es ist länderübergreifend. Wir haben das Rechtsextremismusproblem in ganz Europa und nicht nur in Deutschland. Und wir sollten uns einfach damit auseinandersetzen, wie die Demokratie entstanden ist, aus welcher Zeit. Und und das muss jeder für sich entscheiden, was er damit anfangen kann und will. Aber um überhaupt diesen Hass nicht entstehen zu lassen oder nicht weiter zu betreiben, der in unserer Bevölkerung ja immer mehr zunimmt, letztendlich hat es sehr viel mit Hass zu tun. Und auch der Umgang zwischen uns, zwischen jungen Menschen, zwischen alten Menschen,
sich menschlich zu verhalten. Das ist, glaube ich, das einzig Richtige. Sonst gibt es da ich habe da keine Formel oder schwierig zu sagen, was da richtig und falsch ist. Dankeschön, das fand ich sehr gut. Also fand ich sehr schön, sehr passend.